Abend. Guten Abend, Axel. Das ist doch nur der Klavierspieler. Ach so, der Klavierspieler. Octavio war mal ein ausgezeichneter Offizier. Afrika, Fremdenlegion, hat die höchsten Auszeichnungen. Und dann hat er wohl angefangen zu saufen, was? Nein, irgendeine Frau hat ihn ruiniert. Eine Judita. Ich verkaufe alles, jawohl, auch meinen Wagen, obwohl ich meinem Urgroßvater geschworen hatte, ihn nie herzugeben. Denn mein seliger Urgroßvater hat ihn selbst gezimmert und mein Vater, der ein großer Künstler war, hat ihn eigenhändig bemalt. Also, wer will es kaufen, das prächtige Gefährt, für das allein jedes Museum einen Batzen Gold auf den Tisch legt? Also, wie wär's, Senores, bieten Sie mehr als 50 Peseten und dieses seltene Stück, mit dem noch Ihre Enkel und Urenkel Staat machen werden, gehört Ihnen. 55! Und du? 60! 70! Mehr! 75! Noch mehr! 100! 100? Also gut, wenn jemand mehr bietet, dann her mit dem Geld. Darf ich? So. So. So, und das Scheinchen allein fühlt sich in deiner Tasche doch nicht wohl, jetzt wo die anderen fort sind. Sei ein Mensch und lass es bei seinen Brüdern, ja? Das nenne ich nobel. Gott schenke dir ein langes und gesundes Leben. Gracias. Alle Achtung, versteht's. Und nun zu dir, mein lieber, guter, alter Aristoteles. Es bricht mir fast das Herz, aber ich muss dich auch zu Geld machen. Das ist nun einmal so, wenn man das Geschäft auflöst. Aber das schwöre ich dir. Ich werde immer an dich denken und wenn ich erst einmal reich bin, werde ich mich daran erinnern, dass ohne dich nichts aus mir geworden ist. Gerino, ich biete 200. 200, Senior? Nicht für einen Esel. Oh nein, nicht für den treuesten und besten Freund bis zu ihrem Tod. Gib ihn her. Nicht so hastig. Adieu, guter alter Aristoteles. Bleib brav und bleib gesund. Und vergiss deinen Pierino nicht. Anita, mein goldiges Mädchen, Anita. Aber Perino, musst du mich jedes Mal so erschrecken? Ich muss, dein Quietschen ist so süß. Und du knurrst so schön, ach, meine Anita.
Wo ist Aristoteles? Der Esel, der Wagen, das ganze traurige Geschäft, alles verkauft, versilbert. Und wofür? Na? Für 2 Schiffskarten nach Nordafrika. Und was machen wir in Nordafrika? Wir machen unser Glück. Hast du seinem Vater schon beigebracht? Mm-mm. Unser Schiff geht nämlich bei Sonnenuntergang. Na und? Wir sind 13 Mädchen. Da hat dein Vater sowieso nur ein Morgen- und Abendgebet. Lieber Gott, bring meine Töchter ganz schnell unter die Haube. Mein Engel. Ah. Du bist die Erste, die ich küsse. Das glaube ich. Du bist auch die Erste, die es glaubt. Das glaubst du. Ein brauner Busch, ein braunes Feder, reich an Liebe, arm an Geld. Sie ziehen lustig ohne Sorgen in die schöne weite Welt. So wandern sie mit Sonne im Gebiet und singen überall ihr kleines Lied. Sie spielen auf den Mandolinen, leichter Sinn und leichtes Blut. Die Leute stehen mit frohen Mienen, werfen Geld in ihren Hut. Sie singen und sie wandern in den ist alles einerlei, einerlei, einerlei. Hast du kein Geld, es gibt auf der Welt noch mancherlei. Wo man lang sind wir dabei, gern dabei, gern dabei. Rund ist die Welt und Glück und dein Geld ist zweierlei. Liebe Leute, lasst uns klagen, lasst uns dick von Grillen plagen. Wer von uns nur immer sagen. Uns ist alles einerlei, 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 einerlei. Und es gibt Welt und Glück und Geld, jetzt Manuele, deine Käfige werden von Mal zu Mal größere Kunstwerke. Für wen ist denn der? Für den Bankier. Manuele, hat er zu mir gesagt, ich habe einen ganz seltenen Singvogel gekauft. Einen, den es nur in Asien gibt. Mach ihm einen ganz besonders schönen Käfig, in dem er sich wie zu Hause fühlt. Kann er sich da drin wie zu Hause fühlen? Ich werde 100 Peseten dafür verlangen. Was? 100 Peseten? Na dann. Oh, danke, danke. Er ist aus allerfeinstem Material. Ich habe einen geschlagenen Monat daran gearbeitet. Und außerdem brauche ich das Geld. Ich möchte Juditha überraschen. Ich möchte ein neues, seidenes Kopftuch kaufen. Ein grünes. Was meinst du, was ihr besser steht? Ein grünes oder ein rotes Kopftuch? Was? Ob ihr ein grünes oder ein rotes Kopftuch besser steht? Das ist die Farbe, die Juditha am besten kleidet und mit der sie am wenigsten auffällt. Juditha ist so schön. Sie fällt immer auf. Tja, mein lieber Manuele, wenn man eine so junge, feurige Frau hat, dann ist man eben gestraft. Gestraft, gestraft. Es war der Wunsch ihrer Familie. Und außerdem, ich liebe sie. Sebastiano, für wen schuft ich denn Tag und Nacht? Nur für Juditha, damit sie alles hat, wonach ihr Herz sich sehnt. Naja, ein grünes Seidentuch. Würde Juditha in einer großen Stadt leben, würden sie die feinen Herren mit Perlen überschütten. Ach was, mit Diamanten? Sie würde sich dafür bedanken. Was geschieht, wenn einer kommt? Ein Jüngerer? Ja, ja, ja. Ja, du hast recht. Juditha ist jung, sie ist schön. Und sie ist manchmal von einer Leidenschaft, die mir Angst macht. Trink. Nein, nein, nein. Aber du hast eins vergessen. Juditha hat ein gutes Herz. Ja. Ja, ihr müsst es sagen, wo es den besten Wein Andalusiens geben soll. El Barco de Oro. El Barco de Oro. Hey, hallo, Wirt. Oiga, Tabanero. Buenos dias, die Herren Offiziere. Ein Gläschen Wein gefällig? Ein Gläschen? Eine Kuh? Und zwar vom Besten. Unser Schiff geht erst bei Sonnenuntergang. Da kann der Wirt noch ein neues Fass aus dem Keller holen. Ja, genau. Einen letzten Schluck im guten alten Europa. Ein verrücktes Leben. Gestern noch in Marseille, heute in Spanien und morgen schon in Afrika. Afrika? Die Herren Offiziere fahren nach Afrika? Ach ja, nur so
Ein kleiner Ausflug in die Wüste. Wir müssen mal den Beduinen ein bisschen... Es lebe Frankreich! Vive la France! Vive la France! Ein köstlicher Tropfen. Auf einem Vulkan gewachsen, Herr Major. Das spürt man. Kein Wunder, dass der Wein einem wie Feuer durch die Kehle rinnt. Das Leben ist wunderbar. Kann Schönes uns geben, jeder Tag ein neues Erleben, jede Stunde verdient sich die Welt. Die herrliche Welt, singt die Sonne abends wieder, strahlend steht sie morgen wieder an dem Signora, signorina, zärtlich klingt die Cavatina und die schönste aller noch Wein. Bin schon da. Gracias. Bitte entschuldigen Sie, Herr Major, aber wir hatten den Befehl, das Verladen unserer Waffen zu überwachen. Dann führen Sie Ihren Befehl aus. Aber kommen Sie bald zurück, denn so einen Wein bekommen Sie in der ganzen Sahara nicht. Danke. Entschuldige, ich gehe schon vor aufs Schiff. Ich komme bald nach. Gracias. Thank you.
so traumhaft und süß. Wenn ihre Blumen kalten Geschenken, zart ist ein Buch mit Leben gelohnt, seid ihr schon längst auf all meine Denken und ihr Namen im Mond, im Mond. Liebester Mond, du ewige Liebestraum, wie ein Liebter nur durch die Nächte schwingt. Ein verträumte Sehnsucht glüht so tief in mir, so groß, so groß. Aber kommt das Glück zu uns? Welch ein schönes Heim, was mit mir zu Buenos dias. Verzeihen Sie, ich habe Sie eben auf dem Balkon gesehen und mir gewünscht, dass Sie herunterkommen. Sie sind gekommen. Es war nur ein Zufall. Wie heißen Sie? Giuditta. Giuditta? Ein schöner Name. Das klingt so zart. Das klingt so wie eines dieser Märchen, die von der endlosen Liebe erzählen. Giuditta. Noch nie hat jemand meinen Namen so zärtlich gesagt. Giuditta, aus Ihren Augen spricht eine ungestillte Leidenschaft. Nein, bitte. Du musst mir alles sagen. In einem Meer von Liebe möchte ich so ganz versinken. Ein süßer Rausch von Liebe will ich
Judita, mir bleibt noch eine Stunde. Die sollte uns gehören. Ich bin verheiratet. Geh mit mir. Dein Mann, du kannst ihm später sagen, was du willst. Aber jetzt musst du mir gehören. Judita! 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 Ich weiß, dass du dich genauso nach mir sehnst, wie ich nach dir. Ich erwarte dich am Hafen. Gehen Sie bitte. Wirst du kommen? Ich weiß es nicht. Ich werde dich zur glücklichsten Frau auf dieser Welt machen. Komm. Nein. Hey, Wirt! Macht 50 Peseten. Aber Sie haben ja den Krug gar nicht ausgetrunken. Sebastiano, es war gut. Das ist Manuele, ein armer Teufel. Darf ich ihm den restlichen Wein geben? Natürlich. Oh, danke. Trink auf mein Wohl. Nein, auf das Wohl der schönsten Frau Andalusiens. Oh, Signora, oh, Signorina, hört mal flüstern und liebkosen. Ich habe eben die Frau meines Lebens kennengelernt. Judita. Judita? Es gibt ja nicht nur eine Judita in Andalusien. Judita! Judita! Da unten war eben ein Offizier. Er hat deinen Namen genannt. Woher kennt er dich? Was ist mit dir und diesem Mann? Du weißt nicht, was du redest. Dafür weiß er es umso besser. Er hat eben die Frau seines Lebens kennengelernt, hat er mir gesagt. Judita! Ich habe mit ihm kaum ein paar Worte gesprochen. So, du hast mit ihm gesprochen. Was hast du denn mit ihm besprochen? Etwa, dass du mit ihm ins Bett willst, ja? Du bist verrückt. Du bist blind vor Eifersucht. Was habe ich denn getan? Du kannst mir doch nicht verbieten, einem Mann, der mich anspricht, zu antworten. Ich kenne dich, Judita. Deine unersättliche Gier, die Leidenschaft, die in deinen Augen glüht. Aber vergiss nicht, ich bin dein Mann. Und das gibt dir das Recht, mich gefangen zu halten. Mich in einen deiner Käfige zu sperren. Deine Käfige. Ach, ich hasse deine Käfige! Ich will endlich meine Freiheit haben. Die Freiheit, um mich zu betrügen? Nein, Manuel. Ich will nur Herr über mich selbst sein. Und jetzt lass mich allein.
Giuditta! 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 Giuditta? Giuditta! Sebastiano! Ha? Hast du Giuditta nicht gesehen? Nein, ich war in der Schenke. Was ist? Na ja, wir hatten einen kleinen Streit. Warum hat sie sich auch von diesem Offizier ansprechen lassen? Aber, mein Gott, Streit gibt's ja überall mal. Ihr habt euch gestritten. Vielleicht war ich zu heftig, da ist sie weggelaufen. Sag ihr, wenn du sie siehst, ich wäre ihr längst wieder gut. Wenn sie kommt, soll sie auf mich warten. Ich laufe noch schnell mal zum Händler. Ja, gut. Aber sag ihr, ich wäre extra noch mal losgegangen, um für sie was Hübsches zu kaufen. Ich habe die Hauptsache vergessen. Meine kleine Katze. Ich hole sie schnell. Wenn du zurückgehst, bedeutet das Unglück. Sobald wir es in Afrika sind, fange ich dir eine Katze. Ach, was sage ich? Eine Katze. Einen Tiger, einen Löwen, einen Elefanten. Und das mit der linken Hand. Was? Ich wusste, dass du kommen wirst. In einem Meer von Liebe möchte ich so ganz versinken. Ein süßer Rausch voll Liebe seh ich bei dir, ich mein. Ich möchte gern nicht sterben. Sebastiano, hier sieh dir das an. Fein, was? Das habe ich für Giuditta gekauft, damit die Versöhnung noch schöner wird. Ich wette, sie wird sich freuen. Vielleicht war ich wirklich zu heftig. Es wird dir bestimmt gefallen. Giuditta wird glücklich sein. Sicher. Sicher ist sie weggelaufen und weint und schämt sich, dass ich sie mit verweinten Augen sehe. Bald geht die Sonne unter. Bei Sonnenuntergang fährt das Schiff nach Afrika. Giuditta? Für Anita, die Rose von Spanien, ne? Großer Streich! Er wollte mich in aller Verhungerung lassen. Eine Münze. Eine kleine Münze. Ach was, eine halbe Münze. Bitte.
Eine Kleinigkeit, Hoheit. Auch nicht nur. Zur Kasse. Hey, hey, Wasser! Backschisch! Backschisch! Na, nicht zu machen. Bombengeschäft. Na komm. Ole! Das ist das Haus. Ich weiß nicht. Ich trau mich nicht zurecht. Ich schon. Denn das Einzige, was ich noch in der Tasche habe, ist das. Ich schäme mich so entsetzlich. Aber warum? Das ist doch keine Schande, wenn man kein Geld verdient bei den Zeiten. Und in dem Land hier kommt man höchstens zu Sand in den Schuhen. Warum bist du auf diese Weisheit nicht schon bei uns in Spanien gekommen? Keine Angst, lieber Schatz, weißt du was? Läuten wir an, läuten wir an. Was liegt daran? Ich hab Angst, lieber Schatz, besser ist, du läutest an. Du bist der Mann hier voran. Warum muss denn immer ich es sein, der alles tut? Geh, du dummer alter Hasenfuß, hast keinen Mut. Die rühren sich nicht. Dabei müssen sie doch zu Hause sein. Das ist das beste Zeichen, dass sie noch so verliebt sind wie am ersten Tag. Zwei, die sich lieben, vergessen die Welt. Hören das nur, was ihnen gefällt. Hören zärtliche Worte allein. Flüstern leise die Lippen zweimal. Lieber Schatz, anders gemacht, damals bei Nacht. Als bei uns, lieber Schatz, plötzlich die Liebe erwacht, haben an nichts mehr gedacht. Als du gefreut und Wasser erfreut, dann wird's gut. Denn wie lange noch bei Sonnenschein sind. Jetzt übertreibst du schon wieder. Wir haben nie zusammengelegen und geträumt. Aber wir haben uns geküsst. Wir haben geküsst und geküsst und geküsst. Wir haben nur geküsst. Ja, leider. Gervino! Anita! Judita! Kommt rein. Nein, ist das schön. Wie geht's euch? Nett, euch wiederzusehen. Ach, es geht uns gar nicht gut. Es geht uns alles aus. Vor allem das Glück. Und das Geld. Das ist Ihnen schon viel früher ausgegangen. Ach, schon nach 2 Wochen Afrika? Was? 2 Wochen sind das erst? Nach meinem Geldbeutel sind es 2 Jahre. Mein Traum von Afrika ist ausgeträumt. Ich habe nur noch den einzigen Wunsch, wieder nach Hause zu kommen und wie meine 12 Schwestern auf dem Fischmarkt Fische zu verkaufen. Und mir sind die Stachelbeeren zu Hause inzwischen auch lieber als in Afrika die Stachelkakteen. Warum bleibt ihr nicht bei mir? Hier gibt's Arbeit genug. Meinst du wirklich? Wir dürfen? Aber ja. Einen Moment. Was Anita betrifft, so ist das in Ordnung. Aber was mich betrifft, ich fahre mit dem nächsten Dampfer nach Spanien zurück. Und dort werde ich arbeiten, dass die Orangen nur so rauschen. So lange, bis ich mein buntes Wägelchen wieder habe und mein Aristoteles. Und dann hole ich Anita und dann ist Hochzeit. Ach, das kann aber sehr lange dauern. Das kann überhaupt nicht lange dauern. Denn bei jeder Mandel, die ich verkaufe, werde ich an deine Augen denken. Bei jeder Kirsche an deine Lippen. Bei jedem Apfel. Ja? Bei jedem was Apfel dann? Werde ich auch an sie denken. Entschuldige, ich habe noch gar nicht gefragt, wie es dir geht. Es geht mir gut, Anita. Ich bin glücklich. Zum ersten Mal in meinem Leben bin ich richtig glücklich. Und du hast gar keine Sehnsucht nach unserer alten Heimat? Heimat? Wo ist meine Heimat? Meine Heimat ist bei dem Mann, bei dem ich glücklich bin. Das ist schön gesagt. Das könnte von einem Dichter sein. Das Einfachste ist immer die Wahrheit. Du hast Gäste? Meine Freunde von zu Hause. Du hast sie auf dem Schiff kennengelernt. Ah, die jungen Künstler. Ihr bleibt doch selbstverständlich heute bei uns. Wir haben noch ein ja, Zimmer. Ja, natürlich. Frei. Ja, gern. Wir beide in einem Zimmer? Das kommt überhaupt nicht in Frage. Schon wieder nicht? In Spanien waren es die 12 Schwestern, die wir hätten stören können. Und seitdem wir in Afrika sind, besteht sie darauf, dass sie woanders schläft als ich. Sie ist ja so lieb, aber sie hat auch ihre Tücken und wie. Was? Ich und Tücken? Nein, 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 nein. Wenn du nicht einmal anständig um mich werben kannst, wie mein Vater um meine Mutter geworben hat. Im Frack, mit weißen Handschuhen, mit dem Zylinder auf dem Kopf. Dann hat er verstohlen gehustet und hat gesagt... Senorita, darf ich Sie um Ihre Hand bitten?
Ihr Vater hatte gerade Keuchhusten. Ich werde ihn erst erhören, wenn er genauso schön um mich wirbt. Da werde ich heute Nacht ja wohl wieder auf Kakteen schlafen müssen. Habt ihr hier etwa Klapperschlangen? Kommt, ich zeige euch erstmal euer, pardon, Anitas Zimmer. Der Kommandeur erwartet den Marschbefehl schon morgen oder übermorgen. Morgen oder übermorgen? Wenn es nach mir ginge, ich würde sofort zuschlagen. Ich mache das Warten ganz verrückt. Antonio, Unterkameraden, wenn du Giuditta siehst, dann sage bitte nicht, dass ich vielleicht schon morgen oder übermorgen... So verliebt? Gib mir dein Wort. Ich habe verstanden. Entschuldige, ich muss zum Kommandeur. Was hast du? Woran denkst du? Ich habe an dich gedacht. An uns. Schön wie die blaue Sommernacht, so wunderschön wie des Südens Blütenpracht, bist du mein süßes Weib, und ich liebe deinen zarten Leib, und ich liebe deine Augenglut. Dein wildes, heißes Blut. Schön wie ein holder Märchentraum ist jeder Tag. Er vergeht vieles kaum, wie wird mein Herz so weit und es jubelvolle Seligkeit und ich werde kriegen. Ganz allein wird es immer und ewig so sein. Du kamst zu mir, wie vom Schicksal getrieben zu mir. Du bleib bei mir, ich bleib bei dir. Du kannst mich verlassen, wenn du mich verlässt. Wenn du mich verlässt, dann stirbt mein Herz. Ich habe es von meiner Mutter. Es hat mir immer Glück gebracht. Bitte, trag du es. Es ist wirklich schön. Danke. Schöne Frau.
Anita, damit du siehst, wie artig ich sein kann. Aber Perino, wie siehst du denn aus? Senorita, darf ich Sie um Ihre Hand bitten? Was war denn jetzt schon wieder falsch? Nichts, mein Liebling. Du bist der wundervollste Perino der Welt.
Wie hat Judita reagiert, als du ihr gesagt hast, dass es losgeht? Sie weiß es noch nicht. Sie war so ausgelassen, so glücklich. Ich wollte ihre Stimmung nicht zerstören. Du willst doch nicht ohne Abschied gehen. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Antonio, ich kann nicht mitgehen. Du weißt nicht, was du redest. Ich kann Judita nicht allein lassen. Als ich sie zum ersten Mal sah, glaubte ich an ein flüchtiges Abenteuer. Eins mehr oder weniger, du kennst mich lange genug. Aber aus dem Abenteuer ist eine Leidenschaft geworden. Alles, was ich denke, was ich fühle, alles endet bei Judita. Ich kann ohne sie nicht mehr sein. Du trennst dich ja nicht für immer von ihr. Du wirst Judita schneller wiederhaben, als ich meine Marietta. Du wirst Marietta wiederhaben. Aber Judita, ob ich sie noch haben werde, wenn ich nur eine Stunde fort bin? Ich hatte sie gebeten, mich zu heiraten. Aber sie wollte nicht. Ja. Und dann das Lied gestern. Es war mehr als nur ein Lied. In diesem Lied hat sie sich selbst erkannt. Aber Octavio. Nein, nein. Nein. Judita bleibt nicht eine Sekunde allein. Und der Gedanke, sie im Arm eines anderen zu wissen. Wir sehen uns noch. Wirst du aber scheiden müssen. Bleibst du fern von dir, dann muss sie einen anderen küssen, kann ja nichts dafür. Welch tiefes Rätsel ist die Liebe? Zwei Menschen, gestern noch einander fremd, sind heute willenlos verbunden, als hätten ihre Seelen sich gesucht und endlich sich gefunden. Du bist meine Sonne, du bist mein Traum, Welt so leer. Blüten und Blumen, sie blühen für mich nicht mehr. Du bist meine Seele, du bist die Frau. Mein Schicksal, ich liebe nur dich allein. Wenn süße Stunden zärtlich mir winken, wenn mir ein Blick Wonnen verheißt, dann komm ich zu dir. Lieben zu Füßen will ich dir sinken, wenn wie berauscht du mich umfängst, dann sag ich zu dir, herrliche Frau, einzige Frau, ja, du, nur du bist meine Sonne, du bist mein Traum. Welt so leer. Blüten und Blumen, sie blühen für mich nicht mehr. O, bist meine Seele, du bist die Frau, die ich erwähne. Ich schenk dir mein Leben.
Judita, du hier? Ich wache auf und du bist nicht mehr bei mir. Und jetzt höre ich, dass du abreist. Octavio, heißt das, dass du gehst? Dass du schon gegangen bist? Ich wollte es dir doch nur leichter machen. Ja, ich muss fort. Du gehst, wie du gekommen bist. Du befiehlst, komm, Judita. Und jetzt befiehlst du, geh. Und ich habe immer geglaubt, du liebst mich. Du wirst mich nicht einen Augenblick lang allein lassen. Ich liebe dich doch. Ich liebe dich, wie kein anderer dich liebt. Und ich habe ja nur dich. Ich gebe alles für dich. Indem du mich hier allein lässt, nicht wahr? Du siehst die Dinge verkehrt. Du vergisst, ich bin Offizier. Ich habe Pflichten. Vielleicht bin ich schon in ein paar Tagen wieder zurück. Vielleicht. Vielleicht auch in ein paar Jahren. Vielleicht gar nicht. Nein, Octavio. Du irrst dich. Ich werde nicht allein bleiben. Ich gehe. Und ich werde dich nicht einfach gehen lassen. Und du wirst mich einsperren in einen Käfig, nicht wahr? Aber ich habe inzwischen gelernt, wie man Käfigen entflieht. Du hast es mich gelehrt. Judita, ich bin in einem entsetzlichen Konflikt zwischen Pflicht und Liebe. Ich liebe dich. Und ich muss mich doch für die Pflicht entscheiden. Du liebst mich. Kennst du meine Liebe? Ich habe immer nur versucht, ein Teil von dir zu sein. Bitte, bleib. Du hast in mir die Liebe entfacht. Bleib. Und meine Liebe zu dir wird dich alles andere vergessen lassen. Du wirst es sehen. Bleib, bitte. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Du bist meine Sonne. Du bist mein Traum. Voll süßer Wonne kann ich nicht bei dir sein. Dann ist mir die Welt so leer. Octavio, steig ein! Ich komme nicht mit, Antonio. Du bist wahnsinnig. Wir sind im Einsatz. Willst du vor ein Kriegsgericht? Ich kann nicht anders. Begreif das doch, Antonio. Einem Deserteur gebe ich nicht die Hand. Ein Mann, der wegen einer Frau vielleicht hunderte von unerfahrenen Soldaten in den Tod rennen lässt, hat kein Gewissen. Verzeih. Fahr endlich los. Ich will sie nicht länger quälen. Octavio! Danke, danke vielmals. Und nun, Mesdames et Messieurs, sehen Sie die Sensation von Casablanca. Ich sage nur ein Wort. Judita. Sie soll Spanierin sein. Singt nur Liebeslieder. Sie bringt damit viele Leute auf gute Ideen. Ich vielleicht auch. Ich bin nämlich heute noch zu haben, weißt du. Das muss ich mir merken.
ist sie auch so, wie sie singt? Hier ist jeder so, wie er sich gibt. Oh, also dann ist sie auch zu haben. Aber nicht für dich. Oh. Deine paar Scheinchen reichen ja kaum für mich, oder? Kenne ich nicht. Lord Berrimer, alter englischer Adel, steinreich. Er hat sie gestern gesehen, lädt sie hier mit zum Dinner ein. Er ist wirklich großzügig. Er verschenkt Perlketten und so. In einer halben Stunde wird serviert. Nein, heute nicht. Ich weiß nicht. Aber ich habe das Gefühl, dass heute... Vergiss nicht, ich zahle sehr gut. Wenn ich mit Lord Berrimer deinetwegen nur die kleinsten Schwierigkeiten bekomme, werde ich mir überlegen müssen, ob dein Vertrag nicht zu gut ist. Entschuldigen Sie bitte. Ich muss mich umziehen. Schnell, schnell, wir haben keine Zeit. Oh, wir haben es noch jeden Abend geschafft. Wer ist denn eigentlich dieser Lord Barrymore? Ich weiß nicht. Lord Barrymore? Ich weiß nicht einmal, wer Pierino ist. Oh, nett, dass du sie mir mitgebracht hast und noch dazu so schöne. Ich heiße Lolita. Und ich will zu Anita. Anita oder Lolita? Spendierst du mir ein Gläschen? Und noch eins und noch eins. Und was ist dann? Dann haben wir beide einen hübschen kleinen Schwips und dann zückst du noch ein paar Scheinchen mehr und dann haben wir beide ein hübsches Stündchen miteinander, mein Goldesel. Richtig, Esel. Ich muss meine Anita. Wo ist sie? Na, wo soll sie sein? Garderobe 1, da hinten. Garderobe 1? Garderobe 1? Das klingt nach großer Karriere. Hm. Oh, das ist aber lieb, dass du da bist. Ich habe mich schon den ganzen Abend bitte, für dich freigehalten. Wer ist da? Ibrahim? Darf ich? Oder sind Sie es, Lord Barrymore? Lord Barrymore? Also hast du tatsächlich Karriere gemacht? Na warte, diese Karriere ist mir zu steil. Was erlauben Sie sich? Juditha! Verzeihung, ich dachte... Pierino! Du bist wirklich gekommen, Pierino? Mein guter Pierino! Moment, Anita. Erst musst du mir eine Frage beantworten. Wer ist dieser Ibrahim, auf den du gewartet hast? Der Direktor. Und dieser Lord Baldrian? Er möchte mein neuer Perlenlieferant werden. Ja, wenn das so ist, dann ist ja alles magnifico. Eben. Ach, meine Anita. Dass du überhaupt von mir so etwas denken konntest. Ich werde mich jede Nacht gründlich bei dir entschuldigen. Als Mann und Frau, versteht sich. Hier, bitte. Nelken aus Andalusien. Und du, Juditha? Wie ist es dir ergangen? Ist Major Octavio bald zurückgekommen? Nein. Der Krieg hat ja ewig gedauert. Ich habe ihn nie wiedergesehen. Schade, aber es geht dir doch gut, wenn schon ein Lord dir Perlen schenken, verkaufen möchte. Danke. Es geht mir blendend. Entschuldigt. Mein Auftritt. Anita, du musst mir erst einmal alles erzählen. Erzähl du zuerst. Wieso?
Bist du so elegant? Na, ganz einfach. Ich hatte doch einen Esel. Oh, der gute Aristoteles. Und jetzt habe ich wieder einen Esel, einen mit 200 Pferden. Och, du machst dich über mich lustig. Nein, ich habe jetzt einen Lastwagen mit einem Anhänger. Dreimal so groß wie diese Garderobe hier. Den lade ich jeden Morgen voll Apfelsinen, Obst und Gemüse. Und im Nu ist alles verkauft. Das ist ein gutes Geschäft. Da kann man sich schon eine Frau leisten. Was heißt eine, zwei und eine Freundin dazu und noch mehr? Pierino! Ich meine, da kann man sich nicht nur eine Frau leisten, sondern eins, sechs, zehn Kinder dazu. Mein kleiner, großer, mein guter Pierino. Ich hol dir vom Himmel das Blau für dich allein, geliebte Frau. Ich schenk dir den strahlenden Stern, wenn du nur sagst, ich hätt ihn gern. Ich bring jedes Opfer dir dar, ich mach alle Träume dir wahr. Wir sind nun ein Paar. Endlich ein Paar. Jetzt wird es wunderbar. Reizende Frau, ich weiß genau, endlich ist nun die Erfüllung für uns da. Nicht auf der Welt leichter mir fällt, ewig gehörst du nun zu mir und ich zu dir. Keine Stunde ist uns lang genug zum Küssen. Wir sind Verliebte für alle Zeit. Jetzt führ ich dich nun zum Altar als meine süße Braut. Dich und bleib dir immer angetraut. Ich hol dir vom Himmel das Blau für dich allein, geliebte Frau. Ich schenk dir den strahlenden Stern, wenn du nur sagst, ich hätt ihn gern. Ich bring jedes alle Träume dir wahr. Wir sind nun ein Paar, endlich ein Paar. Komm, jetzt wird's wunderbar. Bakschisch, Bakschisch, bitte Bakschisch, Monsieur. Bakschisch, mach Platz, bitte. Weg da. Nur eine Kleinigkeit, bitte. Warten Sie eine auf mich. Kleinigkeit. Sehr wohl, eine Kleinigkeit. Willkommen, Lord Barrymore. Haben Sie alles arrangiert? Mit der gewohnten Diskretion, eure Lordschaft. Hat sie akzeptiert? Sie ist überglücklich. Eure Lordschaft sind übrigens überaus pünktlich. Soeben beginnt Judith mit ihrer Glanznummer. Sie wird eure Lordschaft bestimmt bezaubern, bitte. Ich weiß es selber nicht, warum man von dem Zauber
Compliment. Oh, sehr, sehr schön. Danke fürs Mitnehmen, Kamerad. Madame, ich danke Ihnen, dass Sie gekommen sind. Ich habe Ihre Darbietung gesehen. Ich bin begeistert. Dieses Feuer, dieser Ausdruck. Bitte, ich musste Sie unbedingt kennenlernen. Wie die Stars dieses Hauses vor mir und nach mir, nicht wahr? Ich bewundere Ihre Offenheit, Madame. Wir werden uns ausgezeichnet verstehen. Ich hoffe, für lange. Austern mit Mouille sans Mousse, Langusten à la Crème, Lammsteaks mit Sauce Bernaise und andalusische Kirschen in Burgunder. Keine Kirschen aus Andalusien, bitte. Streichen Sie die Kirschen. Sehr wohl. Und welchen Champagner lieben Sie in meiner Gesellschaft? Roten Sekt. Er macht mich, wie soll ich sagen? Leichtsinnig. Er macht mich, wenn Sie es wünschen, Lord Barrymore, leichtsinnig. Willkommen, Monsieur. Suchen Sie jemanden? Geben Sie mir einen Platz, wo ich alles sehen kann, aber nicht gesehen werde. Da drüben, wer wäre recht? Verzeihung, wünschen Sie Gesellschaft etwas zu trinken? Champagner? Eine Flasche Rotwein. Wie Sie wünschen. Hallo, Boy. Mein Feuer gegen eine Zigarette von dir. Ich heiße Lolita. Oh, französischer Landwein. Ich bin nämlich manchmal sehr fürs Rustikale. Und du? Sag mal, Lolita, kennst du eine Dame, die Judita heißt? Kenne. Ich suche sie. War sie heute schon da? Du suchst sie? Mit französischem Landwein? Also entweder du hast einen Vogel oder du spielst gern den armen Teufel. Wie reimt sich das zusammen? Du suchst Judita. Gut. Judita ist hier. Da, das rote Licht. Das ist sie. Eine rote Lampe? Ja, eine rote Lampe. Juditas Lampe. Weißt du, in diesem Lokal sind wir Mädchen für die Männer da, aber die Damen, die sind für die Herren da, für die feinen Herren. Verstehst du? Die mit Perlenketten um sich werfen. Diese rote Lampe da bedeutet, bitte nicht stören. Das heißt, dass Judita heute Abend mit Lord Barrymore einig geworden ist. Sie ist gerade dabei, ihm zu beweisen, dass seine kleinen Schwächen seine großen Stärken sind. Und dafür wird er sie dann mit einer dreireihigen Perlenkette belohnen. Hast du jetzt verstanden? Du magst Judita nicht. Oh, doch, doch. Ich mag sie sehr. Aber siehst du, ich bekomme für einen Kerl nur 5 Scheinchen. Aber wenn ich jemanden mag, so wie dich, dann nehme ich ihn manchmal auch umsonst. Sag, dass du lügst. Dass alles, was du über sie sagst, gelogen ist. Aber... Da! Das Licht ist aus. Ich wette, jetzt dauert es noch ein paar Sekunden, dann erscheint sie. Eine Perlenkette um den Hals. Sie ist eben Judita. Du hast dich geirrt. Du bist eine kleine falsche Schlange. Na bitte. Meine Verehrung. Dankeschön. Bitte. Wiedersehen. Hast du mal was mit ihr gehabt? Gehabt. Hm? Ja, ich habe einmal was mit ihr gehabt. Ich habe sie geliebt, wie nichts auf dieser Welt. Die Vorstellung im Lido ist zu Ende. Haben Sie alles vorbereitet? Wie üblich, Herr Oberst. Gut, das ist erledigt. Hier. Danke.
Sie sind neu hier? Ja, Herr Oberst. Dann kennen Sie die Gewohnheiten des Herzogs noch nicht. Nein, Herr Oberst. Sie haben gute Manieren. Also der Herzog, wie er hier genannt wird. Der Herzog liebt Musik, solange sie unaufdringlich ist. Also toben Sie sich nicht aus wie Liszt oder Berlioz mit seiner Revolutionsmusik. Spielen Sie wie leise plätscherndes Wasser. Und spielen Sie das Lieblingslied der Dame, mit der der Herzog Sie zu amüsieren gedenkt. Ich habe es hier. Diese vielen Lieblingslieder der diversen Damen. Man würde zum wandelnden Musiklexikon, wollte man das alles im Kopf behalten. Ach ja, da ist noch etwas. Eine Marotte des Herzogs. Nach den Austern spielen Sie... wie war das doch? Wirst du aber scheiden müssen, bist du fern von ihr, dann muss sie einen anderen küssen, kann ja nichts dafür. Das Lagerlied der 5. Division der Fremden Legion. Bravo. Waren Sie auch dabei? Bis zum Ende. Unteroffizier? Ich war am Schluss genau dasselbe wie Sie, Oberst, Herr Oberst. Und dann sind Sie Klavierspieler? Pianist, Herr Oberst. Wie ist es denn dazu gekommen? Spielschulden. Es ist dazu gekommen. Haben Sie das Lied, das die Dame so gerne hört, bevor sie sich dem Herzog ergibt? Hier. Der Herzog zahlt dem Pianisten gewöhnlich 200 Peseten. Ich wage es nicht, Ihnen dieses Geld anzubieten. Überwinden Sie sich, Herr Oberst. So. Guten Abend, Herr Kamerad. Guten Abend, Herr Oberst. Spielen Sie meine Lippen, die küssen so heiß. Judita. Schönste der Frau, möge das Lied, das Süße, das ich für Sie gesungen, viel tausendmal. Schönste der das Lied, das Süße, es ist schon längst verklungen, es war ein Märchen. War's nur ein Traum, der mich betörte, nur ein Phantom, das mich genarrt, ein Trugbild so hold und Herzen blühten in Glück und Liebe. Da kam der Herbst und ihre Liebe, sie starb, wie die Rose verwelkt, schwand sie dahin. Leuchtete längst an duften Rosen aufs Neu, doch die Liebe in mir wird nie mehr blühen. Liebe frei, das ist auf ewig vorbei, und keine Sonne bringt mir der neue Frühling. Schönste der Frau, in bangen Jahren und ich gelitten niemals sollst du's erfahren. Niemals, niemals, niemals. Still will ich sein, will dem Schicksal verzeihen, alles ich erlebt, erlitten. So wie von fern hör ich das Rauschen der Welt, ich leb dahin, ich weiß nicht, was
nicht mehr. Doch ewig erklingt noch in mir das alte Lied der Liebe. Es ist schon längst erklungen, es bitte. Bitte, Madame. Ich bin wohl zu früh gekommen. Ich werde sofort feststellen, wo der Herzog bleibt, Madame. Ergeben. Das Leben ist weitergegangen. Du und ich, jeder für sich. Wir haben nur versucht, das Beste daraus zu machen. Jeder für sich allein. Denn jeder jagt doch dem Glück nach. Seinem Glück. Du hast es gefunden. Du redest, als ob... Ich rede. Ich rede, als ob ich dich kennen würde. Ich sehe dich noch vor mir. Dich und diesen Lord Barrymore, der geschmacklos genug war, dir vor allen Leuten eine dreireihige Perlenkette um den Hals zu hängen. Du warst damals da. Dabei wusste doch jeder, dass dein Preis nicht Liebe, sondern eine Perlenkette war. Für dich eine Laune des Schicksals. Octavio, wenn du wüsstest, was ich... Es ist alles recht, zur rechten Zeit. Aber einmal ist es vorbei. Alles, was du sagst, Judita, ist zu spät. Du vergisst, dass nicht nur du gelebt hast. Ich musste auch leben. Octavio. Erinnerst du dich noch? An unseren roten Sekt. Ich habe ihn immer zur Erinnerung an dich getrunken. Er steht auch heute Abend auf dem... Und auch heute Abend spielt der Klavierspieler. Meine Lippen, die küssen so heiß. Octavio, was immer auch geschehen ist, ich habe immer nur dich geliebt. Meine Seele war immer bei dir. Deine Seele? Hast du eine Seele? Da drinnen ist Böde und Leben.
dass ich unglücklich bin. Geh meinen Weg und fühle nur eins, mein totes Herz, es liebt nicht mehr, denn du nur allein warst meine Sonne und all mein Glück war deine Liebe. Nun ist verklungen. Verzeihen Sie, Madame, der Herzog wird in einer Minute hier sein. Mein Cape, bitte. Ober, aber Sie bringen mich in Ungelegenheiten, Madame. Ach, Sie meinen den Scheck, den Sie mir für eine Nacht mit dem Herzog gegeben haben. Ich gebe Ihnen das Doppelte. Und den Herzog dazu. Es gibt keine Erklärung für Ihr Verhalten. Eben. Warum sind Sie noch hier? Das Souper findet heute nicht statt.